Jo Leute, was geht und herzlich willkommen zu meinem Video. Heute reagieren wir auf was ganz Besonderes und ich dachte, ich nehme mal was Cooles hier rein in das Format. Und zwar, wir reagieren auf Classic Reactions, das heißt Deutschraps oder Ami-Songs, die halt schon veröffentlicht worden sind, die aber wirkliche Klassiker sind und die wir uns einfach nochmal gönnen, einfach für den Vibe. Genau. Und diesmal habe ich Fahrt Peter Pan ausgesucht, weil ich finde, das ist so ein schöner Song gewesen damals. Und ich würde sagen, wir reden jetzt nicht viel. Ich werde halt sehr, sehr viel stoppen wegen Copyright. Ihr kennt ja das ganze Firlefanz hier. Weil in der letzten Zeit sind schon ein paar Songs ja gesperrt worden. Und deswegen gehen wir rein. Licht passt. Ich erinnere mich, als wir jung waren, kein Weg zu weit war und wir jeden Tag rumkamen. Wir machten Flohmarkt draußen vor Edeka. Samstags morgens um 8, es war. Da. Gewonnen hat der, der am meisten verdient hat. Und mittags ging es wieder zurück auf den Spielplatz. Sami holt. Aber wie jung der damals war, meine Fresse. Und das war wirklich früher so eine geile Zeit. Weißt du, hast einfach so in den Tag hineingelebt, warst zwar an der Schule, hast da ein bisschen gelernt, gehst ein bisschen gepaukt und dann bist du auf dem Bolzplatz mit deinen Jungs, hast einfach. Ja, du hast einfach die Sorgen vergessen, was war und was ist heute. Du hast nur noch Probleme, Probleme, Probleme. Und den Ball, wir spielten Fußball und dachten über Dinge wie einen offenen Kuhstall. Ich erinnere mich, Sommerzeit krass. Scheiß für eine Mark. Boah, geil, dieses Bum-Bum-Eis, das habe ich damals so geliebt. Das liebe ich sogar heute noch. Und es ist auf jeden Fall immer ein Muss, wenn man ins Freibad geht. Auch so. Auch so. Wenn ich mal Bock habe auf ein Bum-Bum-Eis, hole ich mir es natürlich. Keine Tüte. Aber das war Legende, dieses Eis. Das war einfach Legende. Voller Wassereis. Jeden Tag vom Zehner springen im Schwimmbad. Irgendwann. Dachte ich wirklich, ich wäre Simbad. Wir waren weder Gangster, noch waren wir Aufreißer. Wir tyrannisierten die Nachbarn und den Hausmeister. Es war eine schöne Zeit, ich weine keine Tränen nach. Es ist. Boah, dieses Lied gibt mir gerade richtig den richtig geilen Vibe gerade, wirklich. Nur so, ich denke an sie jeden Tag. Die beste Zeit meines Lebens, ich erinnere mich. Jetzt vor meinen Augen, wie ich in meinem Zimmer sitz. Manche sagen mir, das war der größte Scheiß. Doch ich bin dankbar für all diese schöne Zeit. Schöne Zeit, die beste Zeit meines Lebens. Ich erinnere mich, ich seh's vor meinen Augen, wie ich in meinem Zimmer sitz. Manche sagen mir, das war der größte Scheiß. Doch ich bin dankbar für all diese schöne Zeit. Auch im Winter waren wir immer gut gelaunt. Ich weiß noch heute, wie man mit Holz eine Bude baut. Und wird es mal zu kalt in unserem Baumhaus spielen. Boah, einfach. Da kriegt man Gänsehaut, ich schwör's dir bei Gott, da kriegt man Gänsehaut. Bin eine Runde PlayStation im Kaufhaus. Boah, damals PlayStation spielen, das war legit, das war wirklich legit. Du bist einfach in Saturn gegangen, hast dein Spiel gestartet, hast gezockt. Das war einfach Legende damals als Kind, du hast dich so geil gefühlt damals. So lange, bis man uns rausschmiss und rannten weg, denn sie drohten uns mit Blaulicht, yo. In den
der Schule tauschte ich mit André Pausenbrot und spielte Räuber und Gendarm auf dem Pausenhof. Auch wenn das Geld knapp war, bei uns ging's heiß her. Zum Geburtstag wünschte sich jeder die Nike Air. Und auch wenn unsere Eltern nicht viel verdienen. Ja, das ist immer wichtig. Die schönen Nike Airs. Haben, kaufen sie uns die Schuhe, weil sie uns geliebt haben. Draußen verrückt spielen und seinem Mann stehen. Doch wieder zu Hause sein, wenn die Laternen angehen. Erschöpft doch glücklich zu Bett gehen. Diese Erinnerung, mein Freund, kann mir niemand wegnehmen. Die beste Zeit meines Lebens, ich erinnere mich. Ich seh's vor meinen Augen. Wie ich in dein Zimmer sitz, manche sagen zu mir, das war der größte Scheiß. Boah, das Lied ist einfach Legende. Ey, das ist zu Recht ein Klassiker. Zu Recht. Wie ich in meinem Zimmer sitz, manche sagen mir, das war der größte Scheiß. Doch ich bin dankbar für all diese schöne Zeit. Die beste Zeit meines Lebens, ich... Früher damals auch mit dem Fahrrad fahren. Ach Gott. Da wünscht man sich wirklich wieder Kind zu sein. Du hast so viel erlebt als Kind. So viel. Klar, als Erwachsener erlebst du auch sehr viel, aber diese Zeit, was du damals erlebt hast, die kann dir keiner mehr geben. Keiner. Ich erinnere mich, ich seh's vor meinen Augen, wie ich in meinem Zimmer sitz. Manche sagen mir, das war der größte Scheiß. Doch ich bin dankbar für all diese schöne Zeit. Ich weiß noch das erste Tor im Verein. Ging's zum Spaß haben, war ich ganz vorn mit dabei. Das erste Mal abends in der Jugend. Disco heimlich rauchen, weil wir dachten, das wäre schick so. Auch wenn keiner unserer Eltern reich war. Irgendwie war die Zeit damals doch viel leichter. Heute, wo einige von uns selber Kinder haben, sehe ich euch manchmal mit einem Kinderwagen. Es war eine Das ist wirklich wahr. Schöne Zeit, nein, es war die beste. Und für diese Zeit schreibe ich diese Texte. Ich erinnere mich, wenn ich die Zeilen hinschreibe. Ich bin Peter Pan, weil ich für immer Kind bleibe. Die beste. Genau so ist es, Leute. Egal was ist, ihr müsst einfach in eurem Herzen hier Kind bleiben. Klar könnt ihr den Erwachsenen auch mal rauslassen oder so, aber in eurem Herzen seid ihr einfach noch ein bisschen Kind, mal ehrlich. Wer macht nicht ein bisschen Quatsch, ja, sich einfach wohlfühlen und nicht so wie jetzt jemand, es gibt Leute, die fühlen sich so richtig so, oh, ich bin so spießermäßig, oh, ich mach dies, mach das. Seid einfach euch selbst und dann passt die Sache. Zeit meines Lebens, ich erinnere mich. Ich seh's vor meinen Augen, wie ich in meinem Zimmer sitz. Manche sagen mir, das war der größte Scheiß. Doch ich bin dankbar für all diese schöne Zeit. Die beste Zeit meines Lebens, ich erinnere mich. Ich seh's vor meinen Augen, wie ich in meinem Zimmer sitz. Manche sagen mir, das war der größte Scheiß. Doch ich bin dankbar für all diese schöne Zeit. Beste Zeit meines Lebens, ich erinnere mich. Ich seh's vor meinen Augen, wie ich in meinem Zimmer sitz. Manche sagen mir, das war der größte Scheiß. Doch ich bin dankbar für all diese schöne Zeit. Boah, diese Melodie, die ist göttlich. So Leute, das war's mit der Classic Reaction. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Und Digga,
Digga, weißt du, wie lange das schon her ist? Meine Fresse, das ist schon 12 Jahre vorbei. 12 fucking Jahre. Boah. Dann sieht man mal echt... Durch Werbung. Nichts durch Werbung. Da sieht man mal, wie die Zeit vergeht, Leute. Einfach wie die Zeit vergeht. Ja, wie gesagt, nochmal, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst ein Like und ein Abo da. Ich würde mich sehr drüber freuen. Und deswegen haut rein und Peace.